Hallo und herzlich willkommen da zurück bei Sims 4. Es hat eine kleinere Pause gegeben, haben Sie vielleicht gemerkt. Eigentlich hätte am letzten Freitag schon eine Folge kommen, aber leider ist mir da etwas entgangen. Nein, ich habe natürlich Far Cry 4 angefangen, wie ihr gemerkt habt. Und da hat auch ein bisschen mehr Zeit in Anspruch genommen, als ich gedacht habe, bis ich alle meine, was soll ich dem sagen, all meine Einstellungen und so vorgenommen habe und natürlich noch Grafikkarten eingebaut und all der restliche Müll. Wie auch immer, jetzt sind wir jedenfalls da und wir haben morgen früh am 20 vor 5 etwa. Der Herr vom Haus ist bereits wach. Tun wir doch mal auf ihn umzappen, oder wie man dem soll sagen. Und jetzt wird er sich doch mal ein bisschen für Kunst interessieren. Sehr eine interessante Sache das. Ja, also, wir haben 2000 Stutz zur Verfügung. Ich möchte eigentlich gerne mal langsam anfangen, das Haus ein bisschen vergrößern. Nur das Problem ist, das Haus ist zu klein. Das heisst, wir müssen eigentlich in ein anderes Haus einziehen. Das heisst, wir brauchen mehr Geld. Es ist ein Teufelskreis. Es ist ein Teufelskreis, kann ich euch da nur sagen. Aber ja, nu. Ihm ist es anscheinend ein bisschen langweilig. Er muss, glaube ich, arbeiten. Jetzt müssen wir schnell mal schauen. Jawohl, und zwar in 4 Stunden sollte er arbeiten und bis in diesen 4 Stunden kann er doch noch ein bisschen trainieren. Genau. So, jetzt schauen wir mal, wie es ihm geht. Ja, ihm geht es so prächtig. Also da kann er sich gerade mal ein bisschen wach trainieren, da, dass er richtig fit zur Arbeit geht dann. Und zudem seinen Bierbauch ein bisschen verliert. Im Anschluss von dem könnte er dann, ich kann ihn jetzt einfach mal machen. Wie sieht es bei ihr aus? Bei ihr sieht eigentlich auch alles tiptop aus. Sie muss natürlich nicht arbeiten, sie hat es schön. Sie ist ja die Hausdame und begabte Malerin. Und sie könnte dann eigentlich langsam mal anfangen, ein neues Bild machen, sobald sie dann wach ist. Die Energie, ja, ein bisschen mehr als halb voll, ist okay. Ihn lassen wir da mal säckeln. Ich würde mal sagen, spulen wir mal ein bisschen vor da. Vielleicht bis so um die 7. Okay, hat er schon von alleine keine Lust mehr. Hoppla, wie sieht es aus? Jetzt soll er gehen duschen. Ja gut, das ist kein Problem. Gehst du gehen duschen. Und im Anschluss würde ich sagen, du etwas Feines kochen. Was meinst du? Du kochen. Schauen wir mal, was wir da alles Gutes machen können. Vielleicht Rührei? Ja, komm. Machen wir Rührei, Partygröße, da haben wir gerade genug für die ganze Woche. Oh, ups. Ich habe aus Versehen seine ausgewählt, ist mir irgendwie entgangen. Hätte natürlich nicht sollen passieren, aber ja nun, jetzt ist es schon soweit. Anscheinend denkt sie schon über Nachwuchs nach. Das ist okay. So, jetzt schauen wir mal, was sie da so macht. Ob sie das getroffen hat oder nicht. Okay, da hat schon mal gekannt ausgesehen. Okay, nochmal gekannt. Also ich denke, das wird eine gute Sache. Oh, jetzt fühlt sie sich unwohl. Schmutzige Umgebung. Oh ja. Das sollte man vielleicht mal eine putzen. Ich habe eigentlich mal gemeint, wir hätten jetzt bin ich gerade ein bisschen verschrocken. Ich habe gemeint, wir hätten eine Putzhilfe angestellt, mal einmal. Aber anscheinend ja nicht. So, jetzt schauen wir mal, wie es im Troll geht. Ihm geht es eigentlich nicht schlecht. Die Hygiene ist eigentlich schon fast wieder komplett hergestellt. Jetzt schauen wir da mal das an. Ja, gute Qualität, nicht schlecht, nicht schlecht. Würde ich sagen, holst du da ein Gericht? Ja, da ist es halt so. Was hat sie wieder zu metzeln? Oh, Chorg, Chorg. Okay. Chimere Jabeen Slawfish. Eno Planar. Jetzt Jabeen. geht's schon wieder los da. Ah. Ah doch, sie haben sich doch noch gern. Mal schauen, wie's Geflirte so geht. Schauen wir mal. Rohana Delopa. Dewipubar. Mach ihr doch mal ein schönes Kompliment, dann tust du ihr doch mal den Tag verschönern. Bolito. Ho ho. Dann erzählst du ihr noch ein Kompliment. Nar. Vadish. Okay, der Roll ist anscheinend ein recht charismatischer Typ, haben wir jetzt gerade müssen feststellen. Oh, wir sollten noch Plugins programmieren. Hä? Shit. Badish. Okay, also sie haben sich beide gern, das ist schon mal okay. Dann kann sie ihn natürlich auch mal einmal knuddeln da, das ist ja Seneca klar. Fenabe. Hispala Knuddeln. Grinia. Florib Essenoy. Brainem Sie wollte sich schon wieder ein neues Smartphone kaufen, irgendwie. Charso Denoy. Xanahoy. Müssen wir sie doch ein bisschen beschäftigen, weil sonst wird sie irgendwann noch kaufsüchtig oder so. Das haben wir natürlich überhaupt nicht. Okay, also jetzt müssen wir doch schauen, dass der Troll langsam, aber sicher auf die Tour kommt. Wie sieht es da aus? Ja, doch, das geht. Okay, also Hunger hat er eigentlich gar keinen mehr. Ah, jetzt ist er natürlich auch schon fertig mit Essen und das Dunkel mit seiner Ranzen ist schon wieder ein bisschen grösser geworden. Und du hast ja gerade schön abwaschen. Gut gemacht, gut gemacht. So, sie ist noch beschäftigt mit Essen. Das gefällt mir natürlich sehr. Und er haut ab, ohne dass sie ihn hat können knuddeln. Wie traurig. Wie traurig. Okay, ja, nun, das ist halt so. Ich würde sagen, tun wir da mal einen Service engagieren. Ich glaube, das Geld können wir ruhig rausrühren. Also aus dem Fenster rausrühren sozusagen. Ihr wisst schon, was ich damit sagen will. Wir wollen ja schliesslich nicht, dass unsere Künstlerin da den ganzen Haushalt muss machen. Das geht doch nicht, oder? Also regelmäßige Haushaltshilfe für 40 plus. Ja, das machen wir doch. Anscheinend können wir das nicht. Wieso können wir das nicht? Oh. Bay. Ersetzen möchte ich das Teil eigentlich nicht. Sie soll es doch mal probieren reparieren. Oh, Gataboo. Und wie sehe ich, was für Service, dass wir alles engagiert haben schon? Keine Ahnung, ehrlich gesagt. Ja. Lassen wir sie mal zuerst reparieren, das ist in Ordnung. Ich glaube, die Dusche sollte sie eigentlich können reparieren. Dann können wir jetzt schauen, mal ein bisschen schneller laufen lassen, bis sie das gemacht hat. Pinnwandfall, so, okay. An der Pinnwand können maximal 200 Nachrichten erscheinen, wenn du nichts unternimmst, werden ältere Nachrichten automatisch gelöscht, wenn neue erscheinen. Du kannst Platz schaffen, indem du einzelne Nachrichten löschst oder auf die Mülltonne klickst, um alle kurzfristig gespeicherten Nachrichten zu löschen. So, jetzt habe ich es endlich geschafft mit dem Lesen. Okay, schliessen. Ich komme nicht ganz raus. Was für Pinnwand-Dings? Ich komme echt nicht raus. Was ist da für ein Pinnwand-Zeugs? Wo haben wir denn da die Pinnwand? Galerie öffnen, ist das das? Nein, anscheinend nicht, hä? Pinnwand, okay. Alles klar. Ja, da würde ich mal sagen, alles löschen da, da interessiert mich alles nicht. So, also, sie ist am Fernsehen schauen, sie braucht ein bisschen Spass. Das finde ich in Ordnung, absolut. Aber, ja, jetzt fühlt sie sich natürlich wieder herrlich sauber. Und jetzt habe ich die Idee. Wie wär's? Ah, das muss ich. Sobald wir ein bisschen mehr Platz geschafft haben, sobald wir es geschafft haben, dass sie beide in einem Bett innen schlafen, natürlich, werde ich einen Raum einrichten, wo das Teil steht, wo dann davor ein Fernseher ist. Dann kann sie nämlich gerade beides miteinander machen. Sie ist anscheinend ziemlich sportinteressiert. Schauen wir doch ein bisschen zu. Sehr interessant. Sehr, wirklich sehr, sehr interessant. Wie auch immer. Gang doch da bitte mal aufs Töpfli. Wir sollen fast wieder anfangen rumzumötzeln. Und dann würde ich sagen, fast an einem neuen Bild an. Wie wäre es mit einem Impressionistischen, nein, mit einem surrealistischen Gemälde? Und zwar machen wir doch ein mittelgroßes surrealistisches Gemälde. Sie ist nach wie vor glücklich, das ist natürlich auch sehr gut. Haben wir da Rechnungen drin? Nein, wir haben keine Rechnungen drin. Das ist schon wunderbar. Ah, du schön die Hände bützeln. Dann, oh, da könnte man noch aufwischen. Und wenn das meine Putzhilfe kommt, dann habe ich keine Ahnung. Ja? Also, die ist eventuell unterwegs oder keine Ahnung. Okay. So, schauen wir mal, was sie da schön zum Machen ist. Das gibt eine Landschaft, so viel kann ich schon mal verraten. Da ist ein Vulkan, da ist da ein Fluss, da ein Berg und da hat es irgendwie eine Wüste drumherum und im Hintergrund noch mehr Berge und ja, sieht nicht schlecht aus. Was ich jetzt noch gerne ihnen würde spendieren, wäre etwas. Wir müssen schnell in den Baumodus hineingehen. Oh, ist die Musik laut? Pipette. Und so ganz einfach ein Objekt kopieren. Nein, das wollte ich ehrlich gesagt nicht. Wieso kommt jetzt da schon wieder ein Tutorial? Hat es da irgendwie ein Update gegeben? Es ist möglich, dass es ein Update gegeben hat. Okay. Alles klar. Ja. Ja, okay. So, sind wir fertig? Dankeschön. Also, ich habe eigentlich mal kurz noch ein Radio kaufen. Das wird wahrscheinlich Wohnzimmer sein. Nein, auch nicht, sondern da habe ich eine, genau. Und zwar ins Wohnzimmer. Elektronik. Ah, da, Audio. Oh, der kostet aber viel, du. Ja, dann tun wir uns ein bisschen etwas bisschen billigeres kaufen. Wie wär's mit der, wie heisst das Teil? Mini-Stereoanlage, natürlich. Wieso auch nicht? So, da haben wir auch ein bisschen Musik dann bei uns. Das finde ich okay. Für das geben wir doch gern Geld aus, wenn ich will sagen. So, und jetzt müssen wir gleich noch mal einmal schauen, wieso kommt da die Putzfrau nicht? Das würde mich jetzt doch recht interessieren. Gehen wir da nochmal. Also, schau, das ist so abbrechen, abbrechen. Dann Service engagieren. Wieso kann ich das nicht abwählen? Wieso geht das nicht? Reinigungsservice bereits geplant. Okay. Ja, und wenn denn? Würde ich jetzt eigentlich recht gerne noch wissen. Ja, nun, sie soll da mal ein bisschen weiter zeichnen, malen, bis sie das Bild dann fertig hat, damit wir das können verkaufen können. Weil wir brauchen dringend Geld. Wir wollen endlich eine Villa bauen. Irgendwann mal. Und das braucht natürlich Zeit und Geld. Also, los. Also, tun wir ein bisschen vorspulen. Ist das Zeug noch nicht bald fertig? Ah, sie ist fertig mit, doch kein Vulkan. Aber wie auch immer. Tun wir es mal zuerst ein bisschen bewundern. Was hat sie da? Unglaubliche Geschichte erzählen. Kunst bewundern. Da, Kunst bewundern kannst du grad machen. So. Gut, und dann kannst du es nämlich auch grad verkaufen. 232. Na, nicht schlecht, haben wir eigentlich unsere Stereoanlage schon wieder draussen. Da könnte sie eigentlich mal einschalten. Wie wär's mit klassischer Musik? Jetzt hat sie da unglaubliche Geschichte erzählen. Pool von mindestens 1x1 kaufen. Also gut, schau, Mädchen, ich mach dir jetzt den Gefallen. Wir kaufen uns einen Pool. Hm? Die Galerie, ja. Ein Grundstück speichern, keine Ahnung, was das soll, aber ist in Ordnung. Galerie. Ist in Ordnung. Treppen bauen ist in Ordnung. Kamera. Ah, okay. Also ich kann mit Bild u und Bild ab. Jetzt muss ich schnell um mein Mikrofon herumschauen. Kann ich schnell umschalten. Das finde ich super. Kamerasteuerung. Vogelperspektive mit T. Das ist sehr interessant, habe ich gar nicht gewusst. Screenshot machen mit C. Reinzoomen mit Y. Nein, ich nehme da lieber das Mausrad dafür. Geht mir ein bisschen einfacher, wie auch immer. Was wollte ich jetzt eigentlich machen? Jetzt habe ich es schon wieder fast vergessen. Ah ja, genau, der Pool. He? Also. Pool wird vielleicht noch Sanitär sein? Fragezeichen. Alles anzeigen mal. Nein, also da ist kein Pool drin. Gehen wir da mal wahrscheinlich draussen, draußen. Auch kein Pool. Ja, wo könnte denn das sonst noch sein? Geben wir es da mal ein. Gibt es anscheinend keine Suchfunktion, hä? Haushaltsinventar. Okay. Oh, anscheinend haben wir da noch ein paar Sachen im Inventar. Ja, das interessiert mich jetzt ehrlich gesagt alles nicht, weil ich will einen Pool bauen und den Pool, den kann ich bauen unter Deko. Nein. Aktivitäten und Fähigkeiten. Nein. Ist das ein Pool da? Nein. Nein. Was ist da? Nein. Okay, sehr interessant. Also den Pool habe ich noch nicht gefunden. Müssen wir mal Treppentool, jawohl. Danke. Da, Pools. So, jetzt machen wir da mit dem Pool-Tool. Viereckiger Pool diagonal. Ach so, dann. Machen wir doch da einen Pool hin. Und zwar würde ich sagen, genau da, wo das grusige Blumenbeet ist. Oder so. Was? Wieso, was? Wieso nicht? Was? Jetzt komme ich gerade nicht raus. So. Haben wir einen Pool gebaut? Kann ich da irgendwie rückgängig machen? Dankeschön. Aha, ah, alles klar, ich kann nicht an der Grundstücksgrenze. So, sagen wir doch das bitte. Also, das heisst da nicht. Wie komme ich denn da wieder zurück? Ich glaube mit R, genau, kann man abbrechen. Da kommen wir schon. Rühren wir ein Geld zum Fenster raus? Nein, so viel Geld haben wir natürlich nicht. Machen wir doch mal so einen Pool da. So, jetzt, dankeschön. Gut. Telefon. Eliza Pancakes möchte vorbeikommen und abhängen. Ist das in Ordnung? Ja, absolut. Absolut in Ordnung. Bin ich dafür. So, also wir haben den Pool gebaut und dann kann sie ihr nämlich jetzt auch gerade die wundergeile, wunderbare, absolut komische Geschichte erzählen. Oh, die säckelt sogar. Aha, Marco Finno. Hallo. Eliza. Ich muss dir ein absolut... Moment, Moment, Moment. Ich muss ihr ja eine unglaubliche Geschichte erzählen. Wo ist denn die unglaubliche Geschichte? Unglaubliche Geschichte erzählen. Gemein. Freundlich. Keine Ahnung, wo ist das? Romantik sicherlich nicht. Freundlich, da habe ich, glaube, gerade vorher angeschaut. Unfug. Ich würde sagen Unfug. Nein. Romantik. Nein, ich weiß es nicht. Jetzt willst du nicht mehr. Oh. So. So, jetzt. Geh mir eine unglaubliche Geschichte erzählen. So. Mit Maurice plaudern. Wo ist denn der Maurice? Keine Ahnung. Uh-uh. Essenoi Florib. Desmikos Crunchy Nivizel. Wow, ich habe mir einen geilen Roboter gekauft und der Roboter, der läuft umeinander und keine Ahnung. Ich rede jetzt da, glaube ich, lieber nicht weiter, sonst kommt es noch falsch raus. Ihr wisst, in welche Richtung das ich gehen wollte. Nein, wisst ihr natürlich nicht. So, die lassen wir jetzt mal machen da. Die sollen auch ein bisschen pläudern miteinander. Ich überlasse sie sich selber einmal. Jetzt wird sie natürlich auch noch in einen Club gehen, wenn wir ihr das erlauben. Wir haben eigentlich gar kein Geld, dass sie da in einen Club kann gehen, ehrlich gesagt. Ja komm doch, sie soll doch in den Club gehen. Was haben wir jetzt für Zeit? Wir haben 17:00. Oh, der Troll King kommt natürlich schon bald heim. Ich weiss gar nicht, wie er das schafft. Ah, schau doch, er ist jetzt heimgekommen. Hat 500 Schutz mit heimgebracht und sieht schon mal, das Erste, was er sieht, ist der Pool da. Oh, jetzt können wir da mal schnell vielleicht immer mal schnell sanft küssen. Dann lassen wir das mit dem sanft küssen vielleicht einfach mal den Tag verschönern und ihm ein Kompliment machen. So nämlich. Oh, Grabna. Der hat zugenommen, oder? Der hat doch zugenommen, oder? Ifu Kimba. Oh, Mobsy. Hey. Oh, no. Okay, Troll und Drusilla King sind gerade die besten Freunde geworden. Das finde ich okay. Oh, dem geht's so ganz schlecht. Ah, weißt du was? Komm. Baby machen mit? Nein, machen wir natürlich jetzt nicht. Jetzt müssen wir mal schnell schlafen. Kann er überhaupt schlafen? Ja, mal, komm du schnell pennen. Ja. Tschüss. Gute Nacht. Und die zwei können miteinander weiter plaudern, das ist absolut in Ordnung. So, er ist eingeschlafen, das ist tiptop so. Und jetzt müssen wir mal schauen, ihr geht es natürlich auch nicht mehr ganz so gut. Sie will jetzt auch schlafen. Ciao, ciao. Und wir haben es geschafft, dass beide im gleichen Bett innen schlafen. Ist das geil oder ist das geil? Ich finde das genial, weil dann können wir jetzt endlich da den Raum einsparen. Dann können wir das Bett nachher rausrühren, dann können wir das wieder verkaufen. Das wird wunderbar. Kann ich euch da dazu nochmal sagen. Wunderbar. Ah, jetzt ist die schon wieder da. So, also, du sie mal hereinbittisieren. So, und du gehst jetzt mal schnell aufs WC. Du hast es nämlich bitter nötig. Wach wieder auf. Geschlafen wird jetzt sicher noch nicht. Ja, ich weiss, dass du dich sehr unwohl fühlst. So, und jetzt brauchst du Spass. Ich gebe dir Spass, indem du programmieren. Du mal das Plugin programmieren, komm. Das macht dir doch Spass. Ich kenne dich doch. So, jetzt ist er glücklich, weil er möchte jemanden umarmen. Ja, wie herzig. Dann tust du doch sie am besten umarmen. Was meinst du? Das wird unter Romantik sein. Knuddeln, flirten, Kuss kann man Baby machen, küssen, Kompliment. Mehr Auswahl, Zuneigung, Wange küssen, bla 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 bla. Ich möchte sie eigentlich nur umarmen. Wie wär's mit Umarmen? Anscheinend nicht. Knuddeln geht vielleicht noch. Oh, Grasha. Und sie will natürlich den Troll auch knuddeln. Dann soll sie doch das machen. Indem sie... Was? Oh, Fambool. Oh. Brenna. Mit Familie angeben. Jetzt habe ich gerade etwas ein bisschen anderes gelesen, aber ist okay. Ja, wir haben die ja wollen umarmen. Da mache ich jetzt, glaub ich, auch. Oh. Oh, wie herzig. So, der hat mal funktioniert. Mwah. Ui, da bahnt sich schon wieder etwas an da. Wabarani Bayumi. Cebu Anamop. Das Mikos Ich habe mal so schön ausgesehen. Schau mich jetzt da, ich sehe so scheiße aus. Bars Behersenoi. Ah, was? Sicher nicht. Ah, schau mal, du bist voll der geile Fäger. Nein, ich fühle mich wie eine alte Schachtel. Ich weiss nicht. Ich bin doch eine alte Schachtel. Sag, dass ich eine alte Schachtel bin. Junkie Plavum. Ach was, ich bin der Geilste. Ich bin der König von der Welt. Also, pff, wenn ich sage, du siehst geil aus, dann siehst du geil aus. Branka. Nein, ich sehe doch aus wie ein alter Turnschuh. Bainer ja, Jirabao. Die sollen jetzt langsam wirklich wieder gehen schlafen. Obwohl, er bräuchte eigentlich noch ein bisschen Spass. Soll er doch noch ein Spiel spielen wie Wabarani Bayum. My Sims Go soll er doch schnell spielen. Nur ganz kurz. Und sie könnte eigentlich mal das Töpfchen noch verwenden. Ich meine, die tut sich selber unterhalten, das ist in Ordnung. Bei ihm sollte das Ganze jetzt auch wieder steigen. Jawohl, er braucht Vergnügen. Nushta. Ja, der füllt sich wieder langsam, das ist in Ordnung. Und sie wird jetzt wahrscheinlich langsam ins Bettli hüpfen. Nein, sie geht in den Pool. Interessant. Interessant. Machst du das gerade nackt? Nein, eben nicht. Das wäre ja auch ein bisschen eine Zumutung für die Nachbarschaft da. Oh, der Troll hat ja noch Hunger. Dann nimm da das Gericht. Aufhören gamen. Jetzt kommen die wichtigen Sachen. Jetzt ist irgendetwas wieder passiert natürlich, oder? Es ist doch immer so. So, schalt den Scheiß aus. Ah. Ja gut, wenn wir dann nachher noch ein Weißbett haben, haben wir das Problem dann natürlich nicht mehr. Weil ja dort die Fleisch kann er da nicht rein. So, also die Energie füllt sich bei beiden wieder auf. Das ist tipptopp. Also, der Troll muss in einer Stunde gucken arbeiten. Das macht gar nichts, weil wir am Vorabend natürlich voll die geile Arbeit geleistet haben. Und sie könnte eigentlich wieder ein neues... Sie könnte ihn wecken. Kann sie das? Nein, kann sie nicht. Doch, aufwecken. Gang, go, aufwecken. Komm, hopp, hopp. Hör auf zu chatten. Gang, go, aufwecken. Er muss bald zur Arbeit. Das ist ja gut. Pando? Hey, was pennst? Komm, steh auf. Ah, sie ist glücklich. Sie will jemanden umarmen, dann umarm ihn doch. Du musst mal den Tag verschönern. So, so. Ifu Kimba. Du musst mal da umarmen, umarmen. Und du noch knuddeln. So. Tokiboo. Oh, Honigbärli. So, wunderbar. Haben wir das gemacht? Gruppenknuddeln? Nein, Gruppenmahlzeit zubereiten. So, okay. Wie sieht's aus? Also, der Troll muss natürlich irgendwann arbeiten. Zeit für die Arbeit, jetzt schon. Ja, jetzt schon. Sorry, Mädchen, ich muss arbeiten. So, wie der nächste Arbeitstag aussieht, respektive der heutige Tag aussieht, heute ist ja schon der nächste Arbeitstag sozusagen, also im Spiel natürlich. Das sehen wir in der nächsten Folge. Und bis dahin, Wünsche ich euch noch eine wunderschöne Zeit. Wir sehen uns dann. Ciao zusammen!